Der Salviushof. Balla, wie schaut denn aus? Einen Kopfgeldjäger gesehen? Halt! Im Namen des Oh Gott. Keine Bewegung. Ihr seid wegen Mordes und Verschwörung gegen die Stadt Markarth verhaftet. Ins Gefängnis, die kannst du vergessen. Um keinen Preis. Mich führt ihr nicht hinters Licht. Vertrauenswürdige Zeugen haben gesehen, wie er... Und in der ganzen Stadt gibt es Berichte über eure verdächtigen Umtriebe. Also kommt jetzt mit, ohne Kumpel, alles Lüge. Also gut. Möchtest du prügeln, oder wie? Du Depp, geh doch. Keine Bewegung. Ihr seid wegen Mordes und Verschwörung gegen die Stadt Markarth verhaftet. Schon wieder? Bitte, muss etwas machen. Er wollte so. Komm mal zu. Keine Gnade mit denen. Diese Deppen. Wird euch eine Lehre sein. Pass auf. 1000 Kopfgeld. Macht die Lage besser oder schlechter? Wie schaut du aus? Hast du einen Kopfgeldjäger? Ja, nicht, oder? Da hast gar keiner. Scheiße, ich komm da nicht rein, gell? In Markarth. Sonst hab ich so alle gegen mich. Ich lauf mal in die Richtung, oder? Hätt ich gesagt. Vielleicht triff ich einen. Mann, wir müssen ja in die Richtung. Ab und zu läuft einmal einer über den Weg, wenn du Glück hast. Meistens dann, wenn du die Kohle nicht hast. Pass auf, da unten ist eine Mine. Bäum, was geht denn da? Wie schaut denn aus? Drache? Tatsächlich. Trifft die ganz gut. Woher seid ihr gekommen? Ein abgeschworener Depp. Ich kann euch nicht. Kevin, Schnauze halten. Wer geht da? Der fuchtelt rum. Der Fuchtelmeister. Da ist immer ein Drache. Weißt du was? Wo geht denn du hin? Die Blindklippenhöhle. Wir müssen halt durch. Können wir wieder fliegen? Wenn er da ist? Ja, nicht, oder? Hätt ich gesagt. Wobei geht. Wie schaut denn aus? Wir blöden. Gibt's einen Grund zum Blöden, oder wie? Pass auf, die legendäre Schwarzfallhöhle. Da ist stockfinster, selbstverständlich. Freunde, Feindfahrt. Der Bogen von Auriel. Der soll da drinnen sein. Spinne, ich hab dich gerochen. Wusste ich doch, dass ich etwas gehört habe. da hint. Schätze? Nein. Die Gasse, Sack. Spinnengesindel? Nigge da. Nereidenspinne? Aa nigge da. Haltet die Augen offen. Mondsteinerz. Braucht des einer? Ja, nigge da. Alter Burm, sehn du da nix mehr. Kartenschein. Erscheine. Bei uns, das is net wer. Pass auf, orientieren. Von da bin ich kemma. Und da is ein Weg. Wo soll denn der sein? Liegt da ein Weg, oder wie? Also Mondsteinerz, wenn das schon so lacht, dann muss ich doch nimmer. Das wollt nicht anders. Moment, seh nicht mehr. Nicht einmal auf die Haxen hau. Aber die Hacke, die hammer weg. Ja, möcht behaupten, dass ich da springen, oder wie? Nicht der Plan. Der hat sich aber nicht. Nicht auf einmal. Ja gut. Burm hat sich von der Lote gegeben. Praktisch, die schwimmen noch. Woher seid ihr gekommen? Ihr Spinnen. Geht her doch. Das wird euch eine Lehre sein. Alter, sie is mitgekommen, wo in der Wildgasse. Ja, noch drum, oder wie? Weil die wilde Flussfahrt steht ja nicht. Wer ist da? Oh Gott, so wie es da ausschaut, ist noch mehr. Ich glaub doch, dass ich etwas gehört habe. Kevin, nicht stehen. Da schlagen wir uns das. Das Ungeziefer. Das wird euch eine Lehre sein. Mehr Spinnen? Nur her damit. Da hinten Wildgasse. Wo kommst du her? Du bist einen Weg gefunden, oder wie? Eine riesige Spinne. Die Damen, die Herren, die kommen doch. Granatstein, her damit. Einen Stahlbarren lass ich lieber liegen. So bin ich gleich wieder voll. Also, do erinnert, das is kani 3 Meter weit. Aber der Weg kann stimmen. Eventuell. Diese Leute waren... Warum würde jemand hier lagern wollen? Bretone. Notiz. Und da steht geschrieben: Trolle, kann das sei? Mir wurscht. Ich frage mich, was aus ihnen geworden ist. Chefin, net denken. Bei der Fackel brauchen mer kani. Gegengift brauch ich net. Trollfett. Heilt alle Krankheiten. Haben wir Krankheiten? Net, oder? Man, ich als Kater bin eine reine Krankheit. Dort ein Betteil. Bei der Burm, das ist die Frage. Welche Richtung ist denn gut? Dort rum? Oder eher die andere Richtung? Also einen Plan hab ich keinen mehr. Die Spinne. Wo bin ich jetzt? Dort die Brück. Scheiße. Bin wieder da rum. Das heißt, wir tigern den anderen Weg. Wenn ich ihn nochmal find. Pass auf, da ist die Tote. Gehn mer da hin. Gehn mer dem Blut noch hin. Bumm, war nix. Bei Ysmir! Wer? Das werdet ihr büßen! Wer bleibt denn da? Wer fluchten? Vilkas, was ist denn los? Da was auf die Zähne gefallen. Zwei Wege. Wobei, einer, oder? Der gleiche. Oh Gott, ich hoff, der Bogen ist es wert. Die Plagerei durch das Finstere. Also gespeichert hab ich. Kann das Grauen kommen. Bleibt wachsam. Wachsam. Ein Kater wie ich, der ist dauerwachsam. Aha. Also ich sag mal Troll. Die Damen, die Herren, Bock auf einen Troll? Da tobt er. Und da liegt er. Mit dem Pfeil im Sack. Und sei blöder Bruder. Und sei kleiner Zwilling. Jawohl. Der Schuss in den Allerwertesten. Silberbarren. Nein, lass ich da. Weil wenn ich jeden Krempel mitnemm, bin ich gleich wieder überladen. Ja, pass auf. Was is das für ein Kasperl? Sin mer Freund oder Feind? Sehn mer gleich. Kommt näher. Ihr habt hier nichts zu fürchten. Ich fühle, wie Paladin. Energie davon ausgeht. Ritter Gelebor. Was soll ich, Meister? Hat irgendwas, was ich brauch? Der Schrein von Auriel. Da is der Bogen. Weißt du was davon? Ich bin Ritter Paladin Gelebor. Willkommen im großen Dom von Auriel. Auriel, Alkosh, Akatosh, so viele verschiedene Namen für den Souverän der Schneeelfen. Ich bevorzuge Schneeelfen. Der Name Falmer ist für die meisten Reisenden negativ vorbelastet. Die verderbten Kreaturen, die ihr Falmer nennt, nenne ich die Betrogenen. Natürlich, ihr seid wegen Auriels Bogen hier. Warum auch sonst? Ich kann euch dabei helfen, es zu bekommen. Aber zuerst brauche ich eure Hilfe. Ihr müsst Erzvikar Virtur töten, meinen Bruder. Zwischen ihm und mir gibt es keine gemeinsame Bande mehr. Ich verstehe nicht, was aus ihm geworden ist. Aber er ist nicht länger der Bruder, den ich kannte. Es waren die Betrogenen. Sie haben etwas mit ihm gemacht. Ich weiß einfach nicht, warum Auriel so etwas zulässt. Sie fegten ohne Vorwarnung in den Dom, mit dem Ziel, jeden zu töten. Der Dom war ein Ort der friedlichen Anbetung. Ich führte eine kleine Gruppe von Paladinen an, aber wir waren der schieren Anzahl der Betrogenen nicht gewachsen. Sie veranstalteten ein Gemetzel. Dann stürmten sie das Allerheiligste, wo sie Virtur verdorben haben. Das glaube ich jedenfalls. Er lebt noch. Ich habe ihn gesehen. Aber irgendetwas stimmt nicht. Er sieht nicht so aus, als würde er Schmerzen leiden oder angespannt sein. Er steht einfach da und wacht, als würde er auf etwas warten. Die Wegschreine unbewacht zu lassen, würde meinen heiligen Dienst als Ritter Paladin von Auriel verletzen. Und ein Angriff auf die Betrogenen, die das Allerheiligste bewachen, würde nur mit meinem Tod enden. Ja, lasst es mich euch zeigen. Ein Wegschrein. Also Gelebor, ob's der Bruder is oder die Schwester, mir is das wurscht. Solang du zahlst. Das ist also die Magie der Schnee. Hey, da schau her. Unglaublich. Bei diesem Bauwerk handelt es sich um einen Wegschrein. Als der Dom noch ein Ort der Erleuchtung war, dienten diese Schreine der Meditation und Beförderung. Die Prälaten dieser Schreine hatten die Aufgabe, unseren Initiaten die Mantren von Auriel zu lehren. Was bedeutet das Becken in der Mitte? Nach Abschluss seiner Mantren musste der Initiat einen zeremoniellen Wasserkrug in das Becken in der Mitte des Wegschreins tauchen und dann zum nächsten Wegschrein weiterziehen. Die Erbauer mussten also einen schweren Wasserkrug herumschleppen. Wunderbar. Und wie lange mussten sie das tun? Nun, nachdem ein Initiat die Erleuchtung erlangt hatte, brachte er den Wasserkrug ins Allerheiligste des Doms. Nachdem der Initiat den Inhalt des Kruges dann in das heilige Becken des Allerheiligsten gegossen hatte, erhielt er eine persönliche Audienz beim Erzkurator. Und all das nur, um es wegzuschütten? Das macht in meinen Augen keinen Sinn. Es ist symbolisch. Ich erwarte nicht, dass ihr das versteht. Gell, ich bewundere die nik. Die sin Vampirin, die versteht das nik. Wir müssen den ganzen Blödsinn tun, damit wir in den Tempel gelangen, wo wir dann euren Bruder töten und Auriels Bogen für uns beanspruchen können? Ich weiß, wie sich das alles anhören muss. Aber wenn es einen anderen Weg gäbe, hätte ich diesen schon vor langer Zeit beschritten. Der einzige Weg, zu meinem Bruder zu gelangen, ist, den Fußstapfen der Initiaten zu folgen und wie sie von Wegschrein zu Wegschrein zu reisen. Der erste befindet sich am Ende der Schwarzfallpassage, einer Höhle, die den Mangel an Erleuchtung symbolisiert. Es gibt insgesamt fünf Schreine, die über den gesamten Dom verteilt sind. Höhlen? Oh, keineswegs. Der Dom umfasst mehr als nur ein paar Höhlen, wie ihr schon bald entdecken werdet. Ich kann euch jedoch nicht ohne den Wasserkrug des Initiaten losschicken. Also den Krug hab ich. Wenn ihr einen Wegschrein ausfindig macht, wartet dort ein spektraler Prälat, der ihn hütet. Er wird euch gestatten, das Wasser aus dem Becken des Schreins zu nehmen, so wie es auch die Erleuchteten tun. Dies ist womöglich unser letztes Gespräch. Solltet ihr vor eurer Abreise noch Fragen haben, stellt ihr sie mir besser jetzt. Ansonsten kann ich euch wohl nur noch eine sichere Reise wünschen. Haben wir Fragen? Nik, oder? Überlebe die Schwarzfallpassage. Fragen? Dachte ich mir schon. Die ist so gefährlich, oder wie? Speicher mal. Oh Gott, ich muss da rein, oder wie?